Hallo, da sind wir wieder. Und heute geht es mal nicht um meinen schönen Kadett, der irgendwann mal fertig wird vielleicht, sondern heute geht es mal um den Astra und um das Hydraulikstößelgeklapper, was ich habe. Seitdem ich das dickere Öl fahre, im Prinzip im kalten Zustand extrem und im warmen Zustand ein bisschen besser. Man hört es in dem Video vom Astra, wo ich den Auspuff vorführe, den alten und den neuen, da ist er eiskalt, im kalten Zustand ziemlich klappert. Habe ich mir mal das besorgt. Gibt es bei Amazon zu kaufen, kostet 10 Euro die Dose. Sind 300 Milliliter und reicht für 6 Liter Motorenöl. Ich habe da jetzt mal die Hälfte reingekippt in den Astra. Und da werden wir mal schauen, wie sich das anhört. Gesehen habe ich das erste Mal vor 2 Wochen oder so bei Marco, Halle 77, wem das ein Begriff ist. Der hat das in seinen T3 gekippt und da war das geklapperte Stößel dann auch weg. Mal gucken nach Zahnriemenwartung und Kühlwasser. Klappen. Ja, scheint das etwas läuft, aber ruhig. Wasser müssen wir mal gucken, wenn er warm ist. Jetzt doch mal hieß, meine Hydros klappern so doll. Ich habe da jetzt mal die halbe Flasche reingekippt. Das scheint wirklich zu helfen. Das leichte Tackern, was man jetzt noch hört, das sind nicht die Hydros, das ist wie heißt denn das, dieser komische Sensor, der die Reinigung macht. Für einen Tank. Jetzt hat er Temperatur und der tackert überhaupt nicht mehr. Also das Zeug scheint wirklich ein bisschen zu helfen irgendwie. Für die 10 Euro kann man das mal machen, reicht für 2 Ölfüllungen beim Astra. Also ist eigentlich für 6 Liter gedacht. Und ich glaube Ölwechsel sind nicht ganz 4 Liter beim Astra oder knappe 4 Liter. Kann man ruhig zweimal reinkippen. Aber klingt seidenweich jetzt.